Weißt du was? Ich rufe meine Mutter nochmal an, okay? Echt? Ja, ist okay. Mach nochmal. Was habe ich denn alles erlebt? Ich wollte zum Spaß Drogen testen, Gras, Kokstabletten, Schlafmondgewächse, bis meine Harzkohle weg ist. Heute komm ich nicht mehr klar ohne Essen, hock auf der Bahnhofstoilette und kriege Schwanz in meine zahnlose Fresse. Bitte Mama, kannst du mich abholen, weil ich Scheiße gebaut hab und machtlos bin. Mama, kannst du mich abholen und sing mir ein paar gute Nachtstrophen. Und alles Mögliche. Ich sicher die Grenzen an Mittelmeerstränden und mit zitternden Händen spiel ich Schiffe versenken in ein paar lichten Momenten. Merk ich hab bis zum bitteren Ende meines Lebens mit dem Gewissen zu kämpfen. Bitte Mama, kannst du mich abholen, weil ich Scheiße gebaut hab und machtlos bin. Mama, kannst du mich abholen und sing mir ein paar gute Nachtstrophen. Guck, wie ich den Mars erober. Planetopia, stieg in ein Raumschiff in der Tradition der Arche Noah. Hier ist der Spaß so groß wie in einem Franziskanerkloster. Kein Bacardi Cola, alles Lüge auf dem Star Wars Poster. Mama, kannst du mich abholen, weil ich Scheiße gebaut hab und machtlos bin. Mama, kannst du mich abholen und sing mir ein paar gute Nachtstrophen. Mama. Und? Besetzt. Gleich nochmal versuchen. Aller guten Dinge sind drei, ich später nochmal. Okay.